Die Grundfos Conlift sind Kondensathebeanlagen, die aggressives Kondensat unterhalb der Rückstauebene beseitigen. Besonders bei Heizungssystemen mit Brennwerttechnik. Darüber hinaus sind sie ebenfalls in der Kälte- und Klimatechnik einsetzbar. Die Baureihe besteht aus drei Anlagen. Das Basismodell Conlift 1 gewährleistet eine zuverlässige Kondensatentsorgung. Die Conlift 2 besitzt zusätzlich eine Alarmplatine mit integriertem Summer. Die Conlift 2 pH Plus ist außerdem mit einer Neutralisationseinheit ausgestattet, die den pH-Wert von saurem Kondensat bei Bedarf anhebt. Sowohl die Alarmplatine als auch die Neutralisationseinheit sind einzeln zu beziehen. Sie können jederzeit nachträglich montiert werden. Die Conlift-Baureihe bietet zahlreiche nützliche Funktionen. Die Motoreinheit ist um 180 Grad drehbar und ermöglicht, zusammen mit den vier Zulaufstutzen, verschiedene Anschlussvarianten. Für eine optimale und lotgerechte Justierung sind Installationshilfen integriert. Dabei ist die Installation sowohl bodenstehend als auch wandhängend möglich. Die mitgelieferten Stopfen verschließen die ungenutzten Zuläufe und fixieren zuverlässig die Kondensatablaufleitung des Brennwertgerätes. Der flexible Druckabgangsstutzen ist für Schlauchinnendurchmesser von 8 und 10 mm geeignet. Der Bajonettverschluss am Rückschlagventil ist durch eine zusätzliche Fixierung gegen unbeabsichtigtes Lösen abgesichert. Mit dem Funktionstaster prüfen Sie jederzeit schnell und einfach die Betriebsbereitschaft. In Kombination mit den Sediment- und Geruchsverschlüssen verhindert die Zulaufgeometrie Ausgasungen im Behälter sowie die Verstopfung der Hydraulik durch Feststoffe. Bei der Conlift 2 und Conlift 2 pH Plus wird im Störungsfall eine automatische Einschaltung der Pumpe erzwungen. Die Neutralisationseinheit der Conlift 2 pH Plus kann wahlweise auf der Anlage oder separat daneben montiert werden. Alle für den Anschluss notwendigen Teile sind bereits im Lieferumfang der Conlift-Modelle enthalten. Grundfos Conlift – die zuverlässige Kondensatbeseitigung.